Verletzte bei Festival in Spanien. Ein Steg im Hafen von Vigo stürzte ein. Mehr als 310 Festivalbesucher wurden dabei verletzt. 5 von ihnen schwer, teilten die Behörden mit. Helfer suchten in den Trümmern und im Wasser nach Verletzten. Der Holzsteg war auf einer Länge von gut 30 Metern eingebrochen. Die Konstruktion ruht auf Betonpfeilern. Behördenvertreter vermuten, dass der Steg unter dem Gewicht der Zuschauer zusammenstürzte. Ermittlungen sollen die genaue Ursache klären. Im Hafen der nordspanischen Stadt Vigo fand ein Sport- und Musikfestival statt.